Ein herzliches Willkommen zu einer neuen Folge Viva la Movilusion beziehungsweise zu der Warlex. Und Warleck sind wir spät dran mit der Warlex in dem Jahr. Es ist nämlich schon fast der Februar vorbei und wir nehmen jetzt erst das Warleck für den Januar auf. Aber wahrscheinlich war der Januar einfach so krass, so voller Warlex und Balex, dass wir einfach lang braucht haben, bis wir das verdaut haben. Und höchstwahrscheinlich war es für Mike sogar fast zu viel, weil der ist halt nicht dabei. Aber dafür ist der Kani dabei, frisch und munter fürs neue Warleck. Oder Kani, was sagst du? Ja, immer fett, frisch am Start, vor allem fett. Ja, cool, dann ich sagen, Kani, sag mal, was hast denn du für richtig geile, coole und super interessante Warlecks? Was? Ich muss jetzt dann anfangen. Ja. Krass. Ja, okay. Ja, mein Warleck geil. Ich fange mal mit dem Warleck geil an. Und zwar habe ich jetzt endlich einmal geschafft, dass ich Witcher 3 ja durchspiele. Und das ist zwar eigentlich auch ein Warleck wert, aber da brauche ich eine längere Folge, weil ich da so viel Zeit investiert habe, dass ich da drüber schwadroniere. Drum gehe ich auf das nächste Spiel, das ich jetzt schnell zwischengeschoben habe. Und zwar sagt Warleck geil. Ich habe jetzt das SpongeBob, das Rehydrated Ding da durchgespielt. Und es ist einfach so geil, weil ich habe jetzt nur so Riesenspiele durchgespielt. Ich habe Breath of the Wild durchgespielt und dann die Assassin's Creed Teile momentan von Rogue weg bis zu Valhalla durchgehen. Jetzt gerade hängen wir bei Valhalla drinnen. Und eben Witcher 3 nebenbei, das waren lauter so Kolosse, wo du viele Spielmechaniken hast und irgendwie dabei mit dem Kopfwinkel dabei sein musst und so weiter. Deswegen war ich jetzt halt echt saufrau, als ich das SpongeBob-Ding spielen hab können, weil das so simpel dämlich einfach ist. Du musst insgesamt ungefähr 5 Knepf wissen. Und das war's. Ansonsten musst du eben voll Kinder, du musst eben voll wissen, eigentlich genau das Richtige für mich. Und deswegen war ich da jetzt so froh, als ich ich bin jetzt so durchgelaufen, hab mich nicht aufregen müssen, hab alles auf Anhieb geschafft, es war einfach schön und ich bin sowieso, SpongeBob ist brunstdämlich, und das hat mir schon immer gefallen, deswegen war ich dann sowieso gleich Feuer und Flamme, weil das halt auch als bekennender SpongeBob-Serienfan war das für mich dann ganz amüsant zum Singen, weil es ganz viele Sachen aus der Serie mit übernommen haben, schön originalgetreu und man sieht, dass da anscheinend auch Fans da drauf gesessen sind, weil es wirklich mit Herz gemacht worden ist und früher aus der Serie eingebaut worden ist. Es ist übrigens auch ein Remake von wann ist das? Irgendwann, glaube ich, Anfang 2000. Merkt man eben auch noch in einige Momente, aber jetzt nicht dramatisch. An sich, wer einfach mal wieder das Hirn ausschalten möchte und was zocken möchte, bei dem er sich nicht aufregen muss, bei dem er sich nicht schinden muss, bei dem er einfach nichts kennen muss, weil es halt einfach für Dreijährige gemacht ist, genauso wie der Humor, der mir aber halt auch anspricht, aufgrund von meinem 3-jährigen Hirn. Dem empfehle ich, haut euch einmal das SpongeBob Schwammkopf, Kampf vom Bikini Bottom Rehydrated. Haut euch das ein. Geil ist. Was ist das? Ist Jump and Run oder was? Das ist ein Jump and Run, ja. Okay, bin ich raus. Zu anspruchsvoll. Nein, glaubst du mir, okay, das ist nämlich das beste Beispiel, du spielst ja Hollow Knight oder hast du gespielt, ich weiß nicht, wie weit du mittlerweile bist, ja, aber wenn du das dann einmal weglegst und dann haust du das ein, dann denkst du, oh Gott, warum ist nicht einfach jetzt Spiel so beschissen primitiv, einfach wie du, SpongeBob Sepp, du bist einfach der Beste auf der Welt, ich kaufe mir sofort alles von dir. Das ist einfach zauberhaft. Das hat aber ungefähr eine Spielzeit gehabt von, schlag mich da, ich glaube 10 Stunden, dann ist man da auf 100% durch bei dem Teil. Darum habe ich gleich das nächste angefangen. Und das ist die aktuelle Paper Mario Version. Wie heißt denn die? Origami King? Ja. Genau, das habe ich jetzt endlich mal angefangen, weil das habe ich seit Release der Heimling, aber aufgrund von 800.000 150 Stunden Monsterspiele, die ich jetzt die ganze gespielt habe, bin ich da immer noch nicht dazu gekommen. Und jetzt habe ich mal so 5 Stunden gezockt. Und wenn man Fan ist von Paper Mario speziell, dann bist du da sofort wieder drin. Und es ist wieder genauso quietschbunt und hat wieder diesen klassischen Paper Mario Humor mit so richtig geil blöde Wortwitze, wie du kommst am Hafen und der heißt dann Hafen zu nah am Wasser gebaut. Oder
greifen ja die dämlichen Origamis da an und dann kommt da einer und sagt, er geht diesen origamisierten Verbrechen geht er nachher und so. Also so richtig blöde Wortspiele, für die eben Paper Mario einfach bekannt ist. Und es ist bei Paper Mario vor allem, finde ich es halt auch geil, weil die Welt einfach, das ist auch so liebevoll und detailreich gemacht, einfach als war wirklich alles auf dem Basteltisch entstanden. Deswegen bin ich vom ersten Paper Mario weg, bin ich dabei. Ich habe nur das eine auf dem Gamecube nicht gespielt, das möchte ich gerne mehr da. Aber da ich keinen Geldscheiß habe, werde ich das wahrscheinlich niemals machen, weil das Ding ja, was kostet das? Also 100 € mindestens aufwärts, wenn nicht 150 €. Ich glaube, ich habe original verpackte Teile schon für 300 € gesehen für das Gamecube-Teil. Werde ich das halt leider nicht spielen, legt's im Arsch, kann ich mir nicht leisten, bin ich raus, außer es kommen ganz viele Leute zu uns auf Steady und ich kann die Kohle abscheffeln, gebe meine Kollegen nix ab und kaufe mir dann die Sachen. Ja, genau. Damit du die spielen kannst. Ja. Ja, Falle, sei mir nicht so. Das ist auf alle Fälle mein zweites Wallet geil gewesen, weil das Paper Mario einfach, ich bin Fan von der ersten Stunde weg vom Nintendo 64 und jedes Mal, wenn ich es anschalte und laufe den ersten Schritt mit dem Paper Mario Zipfel, dann bin ich wieder Feuer und Flamme. Wo es in dem Fall schlecht ist, weil es alles aus Papier ist, gell? Oh Gott. Was? Der scheiß Schnauzer. Ich wollte gerade sagen, vielleicht hast du ja Glück und das für ein Gamecube kommt da irgendwann einmal auf der Switch raus. Ja, aber du weißt doch, dass ich ein Sammelautist bin. Ich möchte das gerne alles im Regal stehen haben. Ach so. Ja, das stimmt. Weil ich hab ja meine ganzen Spiele, alles, oder fast alle, irgendwann habe ich auch mal so Idiotenphase gehabt als junger Bub und hab ein paar Super Nintendo Sachen und so verkauft, wo ich mich halt noch selber dafür geißeln möchte. Aber ansonsten hebe ich das alles auf und die gehen ins Regal rein. Und darum hätte ich heute das einfach auch gern als Original Gamecube-Version im Regal drinnen stehen. Vielleicht startet ja eine Kickstarter-Kampagne, einfach nur, dass man Leute Geld spenden, dass man mir leisten kann. Weißt du, ob das durchgeht? Geht das bei Kickstarter, dass man sich eine Kampagne startet, nur dass man Geld kriegt? Für nix, wenn man einfach nur sagt, ich möchte mir was kaufen? Nein. Nein, du musst ein Produkt anbieten. Du musst halt dann deine Freude anbieten oder so, keine Ahnung. Ja, das muss doch lange, oder? Doch, ja. Musst du sagen, die Leute kriegen dann eine Postkarte von dir, wie du das Spiel hochhältst. Ja, genau. Und vielleicht machen wir ein kleines Reaction-Video, weil bei Reaction-Video kommen wir gleich zu meinem, boah, leck dieser Scheißdreck, ich flipp aus. Es gibt nämlich nichts Dümmeres. Ich weiß, es gibt jetzt schon länger diese Reaction-Scheiße. Mir ist das erste Mal so richtig aufgefallen, so, ich glaube, Star Wars Episode 7, Erwachen der Macht Trailer war das damals, als Leute dann angefangen haben, ihre Reaktionen zu filmen und die ins Internet zu stellen. Ja, heilige Scheiße, so einen gekünstelten Wichsdreck habe ich in meinem Leben noch nicht gesehen, wie diesen Mist. Und warum haben dann diese Sachen Tausende und Hunderttausende Aufrufe? Wer schaut sich denn so einen Mist an, wie irgendetwas sich selber filmt, als ein Trailer anschaut und dann total gekünstelt umeinander hupft oder das Warner anfängt? Das ist doch alles so gestellt, in Gottes Namen. Warum gibt es so eine Plattform? Ich rast komplett aus. Also, und mittlerweile gibt es ja sogar schon für Musikvideos. Da hocken dann Leute da und hören sich ein Lied an und ich schaue mir dann an, was die dann, und das ist, Gott, und dann sind es alle so schlechte Schauspieler, die ganzen Spasten. Gott, regt mich das auf. Also, das ist eine Scheiße vor dem Herrn. Das, wenn man noch einmal irgendjemand einen Link weiter schickt und sagt, hey, schau dir mal das an, das ist ein Reaction-Video, dann fahr ich zu dem und schlage mit dem Handy 10 aus. Hast du mal Reaction-Videos gesehen zu Game of Thrones, Red Wedding? Na, weil die auch gestellt sind. Nein, es ist ja nicht alles gestellt. Falle ist alles gestellt. Das ist doch alles Bullshit. Du musst schon das Gute im Menschen glauben. Ich glaube an überhaupt nichts mehr. Vor allem seit die Reaction-Videos glaube ich an überhaupt nichts mehr. Weil wer sitzt denn bitte vorm Fernsehen und springt und schreit und wirft Sachen umeinander und dann sind sie auf einmal sind sie schon über 8, 9, 10 Leute auf einmal, die das miteinander anschauen, rein zufällig. Das ist alles so ein gekünstelter Bullshit. Boah, ich kriege echt einen Vogel. Also das nervt mich. Also ganz im Ernst, wenn du bewusst ein Reaction-Video aufnimmst, natürlich machst du dann da irgendwas, weil ansonsten sitzt einfach nur da und zuckst vielleicht mal kurz mit den Augen und denkst, ui. Ja, das ist mir schon bewusst. Du musst mir nicht erklären, warum Reaction-Videos ausschauen, wie es ausschauen. Das ändert nämlich nichts an der Tatsache, dass es so ein riesengroßer, gequälter Haufen Scheiße an Plattform und Medium ist, wie ich es in meinem Leben schon lange nicht mehr gesehen habe. Weil das, also ich weiß halt auch nicht, wer an so etwas gefallen findet, wer sich da dann hinsetzt und findet das toll, wenn da irgend so Vollidioten anschauen, wie sie sich gekünstelt aufregen oder freien oder sonst irgendwas. Wenn ich halt weiß, dass es nur gekünstelter Bullshit ist und sonst nichts. Oh, wie war's denn, wenn wir ein Reaction-Video machen über eine von unseren Folgen und wir hören uns das an und filmen uns dabei, wie wir unsere Reaktionen, oder nur besser, wir machen Audiokommentare dazu. Und ihr könnt sich dann an den Audiokommentar zum jetzigen Warleck anhören. Ich blieb komplett aus. Niemals vom Mike. Also, nein, ich mache jede Plattform lieber 3 ein Porno, bevor ich ein Reaction-Video mache. Mein Gott. Der war zumindest kürzer. Nein.
Okay, sonst nur ein Belek. Nein, das eine Ding hat mir gelangt, dass ich mich so wurig geredet hab, dass ich nicht mehr raus hauen kann, weil sonst haut's mich vom Stangerl. Puh, so, dann darfst du jetzt aussuchen, ob ich mein Warleck aushauen soll, das dich noch mehr aufregt. Wenn du sagst, Warleck, ich hab ein Reaction-Video gesehen, dann fahr ich um zu dir und wichs die. Die und der Frau wichs die, ist mir scheißegal. Nein, jetzt sag. Ja, ich bin schon gerade, bevor ich jetzt wieder runterfahre und dann wieder eskaliert, dann sag's mir gleich, weil jetzt bin ich schon auf der Spitze. Alles klar. Also, vor einigen Wochen hat mir mein Podcast-Kollege, der Kani, geschrieben, hey, es kannst du etwa mal ein Sky-Ticket holen, damit wir uns Hausen anschauen können und damit wir über Hausen einen Podcast machen können, weil ich ein gutmütiger Mensch bin. Habe ich mir dann gedacht, ja, okay, schaust du halt vielleicht mal kurz ein Foto zu Hausen an. Habe ich mir gedacht, schaut ein bisschen aus wie Dark. Kann mir also gefallen. Gut, habe ich mir das Sky-Ticket geholt, habe dem Kani Bescheid gegeben, dass ich mir das anschaue. Habe es mir angeschaut und ich muss echt sagen, ich verstehe nicht, warum. Ich glaube nicht, dass du es wirklich verstehst, du Saute. Ich verstehe grundsätzlich schon, warum. Man muss vielleicht also sagen, Hausen ist eine Serie auf Sky Atlantic, was natürlich über Sky Ticket anschaubar ist, wo es um einen Hochhauskomplex geht und einen Hausmeister und seinen Sohn, der da neu anfängt. Das ist halt so ein richtig runtergekommener Komplex, wahrscheinlich so irgendwo in der ehemaligen DDR. Also zumindest schaut es so aus. Es ist alles sehr, sehr, sehr düster gehalten. Es ist eine Mystery-Serie, weil man dann sieht, wie der Schimmel lebendig wird. Und im Endeffekt ist es ein Schimmelbekämpfungsfilm oder Schimmelbekämpfungsserie, die sie einfach wahnsinnig zirkt. Also ich verstehe das, warum du dir das angeschaut hast, und ich verstehe auch, warum du wolltest, dass wir da mal drüber reden. Aber alles in allem war es einfach sauberzlang. Also es sind so viele Charaktere eingeführt worden, die einfach für den Arsch sind. Dadurch einfach nur, dass sie die Handlung dann zirkt. Und ja, wir haben ja mal kurz drüber diskutiert. Du hast ja dann gesagt, ja, das kehrt ja alles also, weil das ist dann atmosphärisch. Ich habe dann auch lang über das nachgedacht, ob du vielleicht recht hast, aber nein, da sind so viele Passagen drin, das hat nichts mit Atmosphäre zu tun, sondern das ist einfach langweilig. Und wenn ich mir eine Serie anschaue und mir nach der Folge dann denke, boah, das ist jetzt eigentlich nichts passiert. Ja, ich weiß auch nicht. Das ist so mein Warleck, ich hab das durchgezogen, weil das Beste ist dann sage ich ihm, hey, wann machen wir da die Folge drüber? Jetzt ist das schon so lang her, jetzt können wir es auch lassen. Ja, selbstverständlich. Ich hab da vor Wochen gestimmt, ich möchte eine Folge drüber aufnehmen und jetzt kommt es noch 2 Monate her. Woher soll ich das so wissen? Ich weiß nicht mehr, was ich gestern da habe im ganzen Namen. Du hast ja überhaupt keine Erinnerung mehr daran, oder wie? Nicht genügend, dass ich da ausführlich drüber sprich, aber zumindest hätte ich die Argumentationen wie, es ist nicht atmosphärisch, sondern langweilig, gut, auf die hätte ich mich schon einlassen können, weil das halt keine Argumentation ist. Und ja, wenn du als langweilig empfindest, deswegen empfinde ich es halt trotzdem als atmosphärisch, das Ganze, wie das aufzickert ist, weil du halt, wie viele Folgen waren das? 8 Folgen? Oder waren es 10? Du weißt, die 8 Folgen weißt du eigentlich nicht so richtig, was das eigentlich ist. Und das ist am Ende noch viel der Spekulation überlassen. Es wird nicht wirklich zu 100% aufklärt, was das jetzt halt ist. Also ich fand das sehr geil, die ganze Atmosphäre. Die ist dicht, die ist richtig drückend die ganze Zeit. Der Sound ist geil. Es ist, wie du schon sagst, es ist dreckig, es ist ekelhaft, einfach alles. Es ist auch die Art und Weise, wie die miteinander reden, die ist immer kalt und da ist immer so, das ist einfach alles bäs und da ist überhaupt kein Glück irgendwo vorhanden. Also die Serie ist einfach nur depressiv und dreckig und deswegen habe ich es halt richtig geil gefunden. Also ich lasse mich auf eins ein, und zwar, dass ich vermute, dass das wahrscheinlich so ein bisschen als Fegefeuer darstellen möchte oder irgendwie sowas. Und dass die Grundidee und auch diese Grundstimmung schon cool ist. Das Ding ist, ich habe es von Anfang an die ganze Zeit mit Dark verglichen, und ich habe in einem anderen Warleck schon mal über Dark ausführlicher geredet, und für mich ist halt Dark eine der geilsten Mystery-Serien von dem Jahrzehnt oder vom letzten Jahrzehnt, und da hat Netflix einfach bewiesen, dass auch
Deutschland geile Serien produzieren kann. Und da hat Hausen halt leider zu viele Stellen drin, wo ich mir dann sage, okay, ich komme gerade irgendwie nicht mit und vielleicht habe ich es auch nicht verstanden. Also schaue ich mal die Folge vielleicht später an, vielleicht bin ich miert. Und dann fangst du bei Sky Ticket wieder an und dann denkt sich Sky wahrscheinlich, oh, mir dann die Zuschauer was Gutes und fangen 15 Minuten von der Folge wieder von vorne an. Wo ich mir halt denke, ja, kreuz kurz, fix, das weiß ich ja alles noch. Und das hat mir einfach zusätzlich noch narrisch gemacht und deswegen... Da kann aber die Serie nichts dafür, wenn Sky behindert ist. Sky ist behindert und Hausen hat mich halt einfach irgendwie an zu vielen Stellen allein gelassen oder zurückgelassen und ja. Zurückblieben bist. Wenn das ein Film gewesen war oder so eine richtige Miniserie, wo ich halt dann sage, okay, auf 4 Folgen haben sie das alles so runtergezogen, ja, kann man sich anschauen. Aber so, schaut sich was anderes so. Aber nein, schaut's dir so. Ich hab's jetzt schon öfter mitgekriegt beim Corby, wenn es kompliziert wird, dann steigt er aus. Das macht's ja hier nicht ganz mit. Drum glaubt's am Kani, der ist nämlich voll cool und hat immer recht und seine Meinung ist auf alle Fälle erhaben. Kani, um was geht's denn in der Serie? Hausen ist Beste, um das geht's, das Beste ist. Mag ich auch nicht spoilern, um was das da geht bei Hausen. Du kannst es bloß nicht mehr erklären. Also 2 Monate her ist in Kotzen am 30. Ja. Das ist einmal fertig, wird's aber, wo so schaut's. Der Mike war der erste Haum, der davon geschmerzt hat. Wow, Hausen, voll geil, Alter, schaust du da, geil, und ich hort's durch und sag, geil, bin fertig, schauen wir's und so, ich hab nicht mehr weitergeschaut. Scheiß unfähiges Pakt. In den 2 Monaten habe ich 800 Filme gesehen, 30 Spiele gezockt und 40 Serien angeschaut. Was da vorgekommen ist. Ich weiß nur noch, wenn's richtig geil gewesen wäre, dann darfst du es da immer noch merken. Nee, ich kann ja nicht mehr erzählen, was bei Game of Thrones alles passiert ist, weil, obwohl ich die gefeiert habe, nichts zweites. Das glaube ich da auch nicht. Gut, ja, weißt, was du glaubst. Dann, wenn ich gerade schon dabei bin, über Serien zu schimpfen, dann schimpfe ich jetzt auch nur über einen Film. So, und da lasse ich mich wieder gerne auf eine Diskussion ein. Ich habe den Film vielleicht einfach zum falschen Zeitpunkt gesehen, keine Ahnung. Ich war da vielleicht einfach nicht so richtig in der Stimmung. Oder du hast ihn wieder mal nicht verstanden. Doch, den habe ich verstanden. Und zwar, ich habe mal den Babadook angeschaut von 2014. Kennst du den? Ja, auf alle. Der Babadook ist praktisch ein Dämon oder irgendeine böse Kreatur, die anhand von einem Kinderbuch in Erscheinung treten kann. In dem Film geht es um eine Mutter und die ist alleinerziehend mit ihrem Sohn und der Sohn ist so, weiß ich nicht, 5 oder 6 oder 7, keine Ahnung, auf jeden Fall unter 10. Wahrscheinlich ist es 17. Und der leidet halt so ein bisschen darunter, dass er, wie soll ich sagen, keinen Vater hat und mit dem halt irgendwie immer um Aufmerksamkeit ringt und die Mutter damit halt nicht so ganz klar kommt. Und es ist schwierig, sagen wir es mal so. Und sie liest ihm halt dann immer wieder Kinderbücher vor und da ist dann auf einmal der Babadook dabei. Ja, das ist, wie schon gesagt, der Dämon und ja, typisch Horrorfilm passieren halt dann furchtbare Sachen und es ist halt dann gruselig. Und ich finde auch die Grundidee mit dem Kinderbuch saugeil gemacht. Also wirklich cool. Auch der Babadook, mega Potenzial, richtig geiles Monster. Aber diese Mutter, die Schauspielerin ist übrigens auch cool, hat auch in Game of Thrones mitgespielt, die hat diesen Charakter wahrscheinlich so gut verkörpert und sollte diese Mutter halt wirklich überfordert rüberbringen und auch den Sohn mega nervig, weil er halt immer um Aufmerksamkeit ringt und jetzt immer wieder so Aussetzer hat. Das hat einfach selbst den Babadook überspielt. Ich habe mir halt den Film angeschaut, weil ich mal wieder so einen richtig geilen Horrorfilm anschauen wollte und mich halt auch mehr auf diesen Dämon da fixieren wollte und das hat halt eigentlich die Mutter, also diese Mutter-Sohn-Konstellation völlig kaputt gemacht. Ich weiß nicht, an den kannst du dich wahrscheinlich auch nicht mehr erinnern, oder? Ja, weil den habe ich schon ein paar Mal angeschaut. Aber du gehst bei dem Film ja dann auch völlig falsch, oder ja, ich kann es verstehen, weil da haben viele gesagt, was ist denn eigentlich das? Aber es soll ja eigentlich auch kein Monster-Horrorfilm oder Geister-Horrorfilm sein,
sondern es ist eigentlich auch wieder eher Horror-Drama und es geht ja mehr um das zerrüttete Verhältnis oder die zerrüttete Psyche von der Mom. Und der Babadook ist für mich in dem Sinn auch kein Geist oder Monster, sondern der stellt mehr das Trauma, das sie hat, dadurch, dass ihr Mo verstorben ist so früher, stellt er da und ihren Zerfall, ihren geistigen, indem sie sich ja immer mehr gegen ihren eigenen Sohn wendet, der aber dann versucht, dass er dagegen ankämpft und das halt am Ende mit dem, dass sie am würgt und er mal nicht streichelt's nur, indem er sagt, dass er es praktisch immer nur liebt. Dadurch besiegen sie es dann und sie baut sich ja dann mal am Ende ja nochmal, oder der Babadook baut sich ja dann nochmal vorher auf und sie schaut ihrem Trauma dann einfach ins Angesicht und schafft es dann, dass es irgendwie verarbeitet oder und nicht gerade verdrängt, sondern dass es wirklich verarbeitet ist und aufgearbeitet ist, die ganze Geschichte. Also es ist weniger ein Geister-Psycho-Horrorfilm, Monster-Horrorfilm, sondern es ist eigentlich eher ein Familiendrama. Und der Babadook symbolisiert einfach nur was. Wenn der Film da enden würde, wo du das gerade beschrieben hast, dann hätte er sogar nur bei mir eine höhere Bewertung bekommen. Aber geht er dann weiter? Mhm. Ich weiß nicht, kannst du dich noch daran erinnern, wie er weitergeht? Ja, der Babadook ist dann im Keller weiterhin. Ja, genau. Und das, da hab ich mir halt gedacht, ach komm schon. Also ich habe mir dann schon irgendwann damit abgefunden, dass es mehr Familiendrama ist als Horrorfilm. Aber ja, ich glaube, wenn man den unter dem Aspekt sieht, dass man sagt, okay, ich schaue mal ein Horror-Drama an, okay, aber als reiner Horrorfilm ist es halt leider etwas enttäuschend. Na, bin ich auch nicht bei dir, weil für mich funktioniert halt auch so ein Familiendrama, weil du musst ja da in die Situation von dem Kind mal versetzen, wenn deine Mom immer mehr Hass auf die entwickelt und dann halt auch irgendwann einmal physische Gewalt anwendet auf die und auch der Schluss, dass der dann im Keller ist, der ergibt auch Sinn, weil dieses Trauma nicht komplett weg ist und einfach ungeschehen, sondern das Trauma ist ja, das existiert ja trotzdem, es ist passiert und es ist immer nur da, man kann es ja nicht ungeschehen machen, sondern man verarbeitet es ja mehr oder weniger und das habe ich dann mehr so als so aufgefasst, dass das halt dann so weiterhin ein bisschen im Unterbewusstsein würde dahin schwelt, dieses Trauma und es ist nie ganz weg und es kann vielleicht wieder ausbrechen und deswegen war es wichtig, dass es sich halt dann dem Trauma gestellt hat, so habe ich das eben aufgefasst. Aber ich glaube, ich habe mittlerweile 3-4 Mal habe ich mittlerweile gesehen und dem gewinnt man dann, finde ich zumindest, immer wieder einen Funken mehr ab und ein bisschen mehr, dass man sagt, okay, das kann jetzt ein das darstellen. Je mehr, dass man sich mit dem Film auseinandersetzt, umso mehr Sinn ergibt das Ganze dann. Aber unter dem Aspekt, wenn ich einen reinen Horrorfilm sehen möchte, der mich halt unterhält wie so The Conjuring oder so, das funktioniert, weil er auf einer ganz anderen Ebene arbeitet. Genau, und deswegen war ich enttäuscht. Ja. Das kann ich dann verstehen, wenn ich sage, ich wollte so etwas wie The Conjuring und dann kriege ich Babadook, dann glaube ich, dass mich der Film enttäuscht. Das kann ich absolut verstehen. Wow, du hast mir gerade zugestimmt, das ist dir bewusst. Fuck, echt? Schneid das raus. Ja, aber schau dir mal, gibt er dem Film echt nochmal mit dem, liest vielleicht ein bisschen was dazu. Das ist dann ist der Film, der wirkt ganz anders, wenn man sich mit dem auseinandersetzt. Ja, ich verstehe, was du meinst. Aber ich wollte halt in dem Moment einfach einen Horrorfilm gucken und Horror-Familiendrama. Das kann ich, wie gesagt, in dem Fall kann ich sogar mal verstehen, wenn man dann sagt, ich wollte jetzt eine stupide Geisterunterhaltung und ein paar mich sauber erschrecken. Und dann wir aber mit voll dem Psycho-Ding, mit dem ich mich auseinandersetzen muss und beschäftigen muss, konfrontiert. Das passt momentan in der Stimmung überhaupt nicht einer Lust zu mir. Sie macht es wirklich toll und ich kaufe das auch ab. Deswegen hat mir der Film wahrscheinlich auch einfach in dem Moment nur weniger gefallen, weil ich mir dann gedacht habe, Walek, die Frau ist ja echt einfach völlig überfordert mit dem Kind. Also völlig. Ja. Und das hat mir dann tierisch genervt, wenn man dachte, ja, kannst du fix. Ich möchte den Babadook singen. Ich möchte nicht sie singen. Ich möchte den blöden Babadook singen. Aber ja. Ich fand's, also gruselig fand ich aber trotzdem ultimativ teilweise. Also wenn dann das Geräusch vor dem Babadook, wenn er sich ankündigt, das Klopfen und die Geräusche dazu und dann im Zimmer, der Schatten immer wieder und so, boah, da krieg ich jetzt noch Gänsehaut. Also der hat trotzdem auch seine ultimativ gruseligen Momente gehabt. Ja, auf jeden Fall. Hat totales Potenzial und in einem anderen Kontext wäre es wahrscheinlich ja richtig geil gewesen, aber so, na. Aber genug über den Babadook. Ich habe noch ein Spiel. Jetzt bist du bestimmt gespannt. Über was für ein Spiel redet er? Du hast ja vor einiger Zeit einmal über Journey geredet. Und ich hab, echt? Ja, ich glaube, ich war einmal in einem Walek. Und ihr habt mir jetzt Rime gegeben.
weiß nicht, ob da das was sagt. Also zumindest mir ist das schon öfter mal unter die Augen gekommen, weil ich Rätselspiele auch sehr gerne mag. Also ich bin Zelda-Fan und ich meine, da ist ja ein sehr großer Part einmal das Rätseln dabei. Shadow of Colossus hat mir tierisch gefallen. Ich habe Last Guardian gespielt, wo es ja auch hauptsächlich rätseln musst und mit so einem riesigen Viech über so ein altes Gemäuer klettern musst. Und das hat mir wahnsinnig gefallen. Als Journey fand die richtig cool und es ist halt einmal ein ganz anderes Spiel, wo es die in diese Welt reinversetzen kannst und einfach mal irgendwie zwar chillen, aber gleichzeitig mit diesem ganz simplen, gezeichneten Charakter mitfieberst. Wie schreibt man das Rime? Ich muss jetzt mal kurz googeln. R-I-M-E. R-I-M-E, okay. Und bei Rime ist es ähnlich wie bei Journey. Du bist so ein kleiner Bur, der auf einer Insel aufwacht und offensichtlich gestrandet ist. Und du musst halt dann auch Rätsel lösen und du kriegst relativ am Anfang nur so eine Art Begleiter oder zumindest einen Wegweiser in Form von einem Fuchs. Und ich stehe ja auf Füchse. Deswegen war das Spiel dann gleich doppelt gesetzt bei mir, nachdem ich die ersten 5 Minuten gespielt habe. Das Spiel geht mit dem Thema Tod um. Das merkst aber erst im Verlaufe der Story. Und die Level sind also aufgebaut, dass du diesen Prozess des Akzeptierens des Todes praktisch nachspulst. Aber halt im großen Stil, weil du merkst ja eigentlich nicht, dass es insgesamt darum geht. Mhm. Also das heißt, das erste, oder die Level sind halt so aufgebaut, also Leugnen, Wut, Verhandeln, Depression und dann halt zum Schluss Akzeptanz. Und ich glaube, Spieldauer hat es ungefähr so von 8 bis 9 Stunden. Also das heißt, es ist locker durchspielbar. Ich war da echt zum Schluss dann auch wieder so wie bei Journey, du sitzt und dann denkst du, wow, geil, dass ich das gespielt habe und weiß ich nicht, hat mir einfach ein gutes Gefühl gegeben, dass ich das auch durchgezogen habe und dass ich auch weiß, wie diese Story endet und war einfach toll. Das Entwicklerstudio Tequila Works hat da nicht nur storytechnisch meiner Meinung nach so ein kleines Rätselmeisterwerk abgeliefert, sondern gute Jump'n'Run-Elemente mit drin gehabt, der Charakter und die Darstellung von den Fuchsen alles oder insgesamt die Grafik ist alles super. Also wer mal so ein kleines Spiel für zwischendurch sucht, dem kann ich das wärmstens empfehlen. Die Rätsel sind von mega leicht bis leicht anspruchsvoll. Kleine Herausforderung. Also zumindest, wenn man es davor noch nie gespielt hat. Also ich habe es zweimal gespielt, weil ich dann ähnlich tick wie du. Ich möchte es dann auf 100% auch mal durchgespielt haben. Scheiß Zockautisten. Ja, das stimmt. Aber es hat sich ja wirklich gelohnt. Also beim zweiten Mal durchspielen kannst du dann auch nochmal auf die Welt achten und was halt da so drumherum um den kleinen Kerl passiert. Und das ist echt super. Also muss ich echt sagen, richtig geiles Spiel. Ja, jetzt habe ich es mal nebenbei kurz googelt und die Bilder kennen und ich habe ein bisschen was dazu gelesen. Ja. Glaube, dass das cool ist. Ja. Und du hast ja schon mal, also entweder du hast irgendwas geschrieben oder du hast wirklich schon mal im Podcast darüber geredet. Er hat gesagt, dass Journey da ähnlich bei den O-Kämmer ist. Das kann ich auch unterstreichen. Und Rime war da für mich so ein bisschen die Stufe Nummer 1 weiter. Ah, sehr cool. Vielleicht kommt's dann auch noch auf die Liste. Für Leute, die vielleicht mit Trauer umgehen müssen, ist das nicht schlecht. Oder gibt nochmal so den Anstoß für den Heulkrampf. Aber ansonsten, ich muss echt sagen, geht's sogar so fast in die Richtung so Last of Us. Stop it. Fand ich schon cool. Das ist Trauma genug gewesen. Ja. Boah, ich glaube, ich habe das noch nie gehabt, dass ich überwiegend negative Sachen gehabt habe wie positive. Das passt normalerweise gar nicht für mich. Das ist komisch. Ich weiß nicht, malst du nicht nur mal irgendeinen Käse umeinander, das keiner nachvollziehen kann? Ja, nein, ich bin einfach meistens anderer Meinung wie du. Ja, ich sage ja, das ist ja das, was ich gerade gesagt habe. Ach so, aha. Sagst du, das kapierst du schon wieder nicht.
Ich hab jetzt auch gerade gemeint, ich hab halt mehr gemalt, aber dabei habe ich dann nur bei dir umeinander gemalt und habe selber eigentlich 2 positive Sachen gehabt, stimmt. Das ist echt strange, was der Mike für einen komischen Einfluss manchmal auf uns hat, hä? Sollte man vielleicht ganz rauslassen, hä? Nein, Michael, wir vermissen die direkt. Ja, schon. Keiner, der jetzt im Hintergrund die ganze Zeit mit dem Kugelschreiber umeinander knipst. Aber falls euch Gäste, euch Hörer das abgeht, da wird's ein Stückchen Mike für euch alle. Nochmal. Gut. Aber bald ist er wieder dabei, der Michael. Der ist sicher bald wieder dabei. Genau. Vielleicht ja bei der nächsten Folge Warlex. Wir hoffen, werden wir den Februar schneller verarbeiten, wie jetzt den Januar. Ja, das war wieder mal in der Zeit, gell? Ihr wisst jetzt, was uns gefreut hat, was uns das aufgeregt hat. Schreibt es uns vielleicht einfach als Kommentar drunter, was euch so aufregt und ob sie uns zustimmt. Das Haus ist Scheiße. Ansonsten... Hat er den Scheiß zählt lassen? Ja, wenn wir wieder zusammenkommen dürfen. Irgendwann, 2023. Da lotte die ein zu einer großen Party, weil wir alle wieder zusammenkommen dürfen und in Wirklichkeit verprügelt man die alle mit einem Stock. Mit einem Stock? Ja, genau, wie bei der alten Fanny. Ach so. Nicht mit der Bibel? Nein, ja, vielleicht hol ich eine Bibel. Oder nehme ich meine eigene mit. Ja, du mit deiner Satzbibel. Dann gibt's erst bei die großen Bibelkämpfe. Passt, das machen wir. Kein und Abel-Style. Ja, ansonsten wie immer unsere Posts und Podcasts liken, teilen, überall abonnieren, wo wir unterwegs sind, auf YouTube, auf Apple, auf Spotify, auf Warleck, wo sind wir noch unterwegs? Amazon Music, Deezer, TuneUp, ja, Kruzifix. Gibt's eigentlich irgendein Medium, wo wir nicht unterwegs sind? Ja, bis jetzt das viel besprochene und angemerkte OnlyFans von mir. Da haben wir uns noch nicht angemeldet bis jetzt. Ich weiß nicht warum, weil das darf funktionieren. Brauchen wir dafür ein Konzept? Können uns dann nicht unsere Hörer helfen? Ja, dann schreibt uns in die Kommentare eine, wie es euch unseren OnlyFans-Auftritt vorstellen hat. Genau. OnlyFans ist ja nicht nur für Hammelscheiß gemacht worden. Es ist ja, glaube ich, hauptsächlich jetzt für Hammelscheiß zweckentfremdet worden. Wahrscheinlich kommt gleich in die Kommentare, ja, Stock, Bibel, ihr. Geil, Leute. Genau. Und dann heißt es dann, gotteslästernder Korbi wird von Kanye gezüchtigt. Hashtag hot. Hashtag Mundart. Genau. Aber wenn es das wollt, dann schreibt es uns in die Kommentare. Das machen wir schon. Ja, ich höre schon wieder das Niveau sinken. Ja, mit einem Haushalt dürfen wir gerade zusammen, dann machen wir das zu zweit. Passt. Gut, und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal beim besten Podcast der Welt. Macht's es gut.